Wer sich ein Bild von Sydney macht, der hat wohl oft einen Bilderbuch-Eindruck. Die Metropole Down Under ist ein Traumziel, glücklich, die hier leben dürfen. Wie so oft ist es komplizierter, zumindest für Tetiana und ihre Tochter Anastasia. Heute aber ist ein guter Tag, Besuch kommt, Inna und ihr Sohn André. Menschen, die ein Schicksal teilen, geflüchtet vor dem Krieg, der über ihre Heimat kam. Tatjana zeigt ihre neue Wohnung, die Möbel Einrichtung, die der Staat bezahlt. Alles, was es ihr leichter macht, in Sydney anzukommen. Dazu gibt es Gebäck nach Mutters Rezept. Es schmeckt nach Zuhause in der weiten Ferne. Anfangs war mein Körper zwar hier in Australien, aber ich war ganz leer. Mein Herz blieb in der Ukraine. Aber jetzt bin ich mit dem Herzen und der Seele an beiden Plätzen, in der Ukraine und hier in Australien. Ein Jahr ist eine lange Zeit. Es tut so gut, wenn wir uns sehen. Wir verstehen uns, weil wir genau wissen, wie es der anderen geht. Unsere Situationen sind ähnlich. Wir haben dasselbe erlebt. Die Sorgen, die Gespräche mit unseren Familien. Sonntagmittag vor dem Rathaus von Sydney. Die Demo für die Ukraine ist fast schon ein Ritual. Tetjana ist immer dabei. Australien, für seine rigorose Asylpolitik bekannt, hat 4000 Visa ausgegeben für Ukraine auf der Flucht. Drei Jahre dürfen die nun bleiben. Andrew ist einer, der sich um sie kümmert, einer, der ihre Sorgen kennt. Hier leben Sie in Freiheit, in Sicherheit. Die Regierung unterstützt, die Australier helfen, es geht Ihnen wirklich gut. Aber wenn Sie morgens aufstehen, checken Sie die Nachrichten, wollen sehen, ob Ihre Stadt bombardiert wurde, sind Angehörige tot, Menschen, die ich kannte, alles wird von diesem Stress überlagert. Tetjana und Anastasia kamen mit einem Rucksack, das war's. Ihr Hab und Gut, ihr Leben, den Ehemann und Vater ließen sie zurück. Männer unter 60 dürfen die Ukraine nicht verlassen. Im Krieg wird jeder gebraucht. Auch Tetjana spürt eine Pflicht. Hier zu demonstrieren ist nichts Großes, aber es ist das, was wir von hier aus tun können für die Ukraine, für alle, die dort helfen. Anruf bei Mamotschka, bei Mama die zurückblieb in Kremenchuk im Herzen der Ukraine. Bomben fallen, Raketen fliegen, aber Mamochka will da nicht weg. Stark sein, das gilt für alle, für Mutter, Kind und Enkeltochter. Ja, es ist zum Heulen. Aber wir dürfen doch nicht weinen, denn für Mama ist es hart. Sie will doch, dass es uns gut geht. Sie ist allein, macht sich so viele Sorgen. Gerade hat sie gesagt, dass mein Vater sich einfach nicht meldet. Er kämpft in Bachmut. Da ist es gerade sehr schlimm. Das ist meine Familie. Ich bin so froh, wenn ich sie sehe. Aber dann werde ich auch traurig und muss weinen. Wir wissen ja nicht, was kommt und ob wir uns lebendig wieder treffen oder nicht. Der Krieg ist 15.000 Kilometer Luftlinie entfernt und Sydney ist wirklich schön. Albtraum und Traum zugleich. Tetjana und Anastasia leben irgendwo dazwischen.